Das ist ein Jeep Cabrio. Ein Fahrzeug ohne Dach. Vor dem Kühlergrill befindet sich der Frontschutzbügel. Bei einem Zusammenstoß oder Aufprall wird so die Stoßstange geschützt. Unter der Motorhaube befindet sich ein starker Motor. Der Jeep hat vorne 2 Türen und hinten eine Klappe. Unser Jeep ist ein Geländefahrzeug. Der Jeep kann auch abseits der Straße, über Steine und sogar über Äste fahren. Er hat auch keine Angst, durch Gruben zu fahren. Andere Autos würden hier allerdings nicht durchkommen. Das ist ein großer Kipplaster mit 5 Achsen. Er hat auf jeder Seite 5 Räder. Die Fahrerkabine kann nach vorne geklappt werden. Darunter befindet sich der Motor. Der Ladekasten kann mit Hilfe eines Hydrauliksystems angehoben werden. Der Laster befördert Sand für Straßenreparaturen. Lasst uns den Sand abladen. Das ist ein Radlader. Vorne hat er einen Ausleger mit einer Schaufel dran. Die kann er hoch und runter fahren. Der Radlader geht an die Arbeit. Der beschädigte Straßenabschnitt muss mit Sand aufgefüllt werden. Gut gemacht! Das ist eine Straßenwalze. Ein Fahrzeug, das den Boden ebnet. Statt Räder hat es Rollen. Diese Walzen aus Metall wiegen sehr viel. Die Straßenwalze wird mit Hebeln und einem Lenkrad gesteuert.
Die Straßenwalze ebnet mit Hilfe der Walzen den Sand. Fertig. Jetzt können nicht nur Geländefahrzeuge, sondern auch normale Fahrzeuge auf dieser Straße fahren.